Hallo zusammen. Wenn meine Haare strohig sind, mache ich mir des Öfteren eine Haarkur, die viel Protein enthält und das Haar pflegt. Besonders viel Eiweiß ist natürlich im Eiklar enthalten. Daher mache ich mir eine Mischung aus Shampoo und Eiklar und wasche mir damit meine Haare. Hallo Annelie. Also ich nutze immer das Gelbe vom Ei, um meine Haare zu pflegen. Dafür vermische ich zwei Eigelb mit 2 Esslöffeln Olivenöl und lauwarmem Wasser. Denn Eigelb eignet sich viel besser zur Haarpflege als Eiweiß. Ein Mann ist am Telefon, der diese Frage beantwortet. Herr Schuchert aus Weihhausen. Hallo, Herr Schuchert. Hallo, guten Tag. Nutzen Sie auch Eier für die Haarpflege? Jetzt nicht mehr, aber als Kind habe ich dieses genutzt. Sehen Sie mal, und was dann? Das Gelbe oder das Weiße? Das Gelbe. Also sind Sie bei Christoph, der sagt Christoph, mit Eigelb. Ja. Dann gucken wir mal, ob Sie schon als Kind das Richtige gemacht haben. Ich hatte recht. Natürlich kann man auch Eiweiß verwenden für eine Haarkur, aber Eigelb eignet sich besser. Denn im Eigelb befinden sich 16% Proteine und im Eiweiß nur 10%. So wird Haar, das unter Proteinmangel leidet, wieder schön gesund und geschmeidig. Es gibt viele verschiedene Rezepte für so eine Haarkur. Ich verwende 2 Esslöffel Olivenöl, warmes Wasser und 2 Eigelb. Ja, allerdings sollte man diese Kur nicht zu oft anwenden, denn das Haar kann tatsächlich auch überpflegt werden. Herr Schuchert, richtig geraten. Sie kriegen 250 Euro von uns, leider nicht in den neuen 5-Euro-Münzen. Die gibt es nämlich nur abgezählt und einzeln ausgeteilt. Haben Sie schon eine in der Hand gehabt? Nein, nur gesehen bisher. Genau, gibt es auch erst seit heute. Ja. Wir mussten lange Schlange stehen. Der Kollege war in Karlsruhe bei der Bundesbank. Gucken Sie mal, das ist der Stau, den er zurücklegen musste, um an die... Zeigt uns das Bild, das ist der Stau, die Schlange bei der Bundesbank, um diese Münzen zu kriegen. Wir legen eine für Sie obendrauf, fürs gute Gefühl, also quasi 255 Euro jetzt gewonnen. Schon ist er weg, es hat ihm die Sprache verschlagen.